Leben, Werk und Wirkung eines Widerstandskämpfers. Sehr geehrte Damen und Herren, heute ist der 80. Todestag von Helmuth James Graf von Moltke, dem adligen Widerstandskämpfer gegen Adolf Hitler und den Nationalsozialismus. Ich gebe am Anfang einen kurzen Überblick über meinen Vortrag. Zuerst beginne ich mit der Einleitung mit einem einschneidenden Erlebnis in Berlin. Nachher fasse ich das Leben von Graf von Moltke zusammen. Dann im zweiten Punkt etwas über sein Werk. Drittens seine Wirkung. Am Schluss ziehe ich das Fazit und dann gibt es die Möglichkeit für Rückfragen. Dann habe ich noch Mitteilungen und am Schluss gibt es eine Erfrischung. Im Frühsommer 2024 bereisten meine Frau Christina und ich den Osten Deutschlands. Während unseres Sabbaticals absolvierten wir ein Forschungssemester an der Universität Greifswald. An einem verlängerten Wochenende schauten wir Berlin an. Das Auto parkierten wir etwas außerhalb und spazierten zur Siegessäule, die errichtet wurde zur Erinnerung an die deutschen Einigungskriege. Dort sah ich neben dieser Siegessäule eine Statue von Helmuth Karl Bernhard von Moltke. Zuerst war ich eben unsicher, ob ich in diesem Jahr einen Vortrag halten soll über Helmuth James Graf von Moltke oder doch eher über Pfarrer Dietrich Bonhoeffer, der bekanntere Widerstandskämpfer ist. Dieses Ereignis in Berlin gab den Ausschlag zum heutigen Vortrag. Es war für mich ein Geistesblitz. Helmuth Karl Bernhard von Moltke lebte von 1800 bis 1891 und war ein bedeutender Generalfeldmarschall, das heißt höchster Offizier, der von den Nazis für seine Verdienste in den deutschen Einigungskriegen sehr geschätzt wurde. Er wird auch Moltke der Ältere genannt, weil er der Urgroßonkel von Helmuth James Graf von Moltke ist. Der Widerstandskämpfer Moltke konnte nur gegen Hitler kämpfen aufgrund seines bekannten Urgroßonkels bzw. seines bekannten Namens. Mit dem Geld, das Moltke der Ältere aus seinem erfolgreichen Kriegsdienst erhielt, kaufte er sich einen Alterswohnsitz, das Schloss Kreisau im heutigen Polen. Weil der Generalfeldmarschall Moltke keine eigenen Kinder hatte, erbte sein Bruder dessen Schloss. Hier sehen wir das Foto des Schlosses Kreisau. Helmuth James Graf von Moltke wuchs auf diesem Schloss Kreisau auf. Moltkes Eltern waren Mitglieder bei der evangelischen Kirche. Sie ließen ihre Kinder taufen. Moltkes Taufvers stammt aus dem Römerbrief, Kapitel 8, die Verse 38 bis 39. Der Apostel Paulus schreibt: Denn ich bin überzeugt, dass weder Tod noch Leben, weder Engel noch Gewalten, weder Gegenwärtiges noch Zukünftiges, noch Mächte, weder Höhe noch Tiefe, noch irgendein anderes Geschöpf uns wird scheiden können von der Liebe Gottes, die in Christus Jesus ist, unserem Herrn. Dieser Bibelvers wurde Moltke später wichtig, als er im Gefängnis war. Wir werden noch darauf zurückkommen. Seine Eltern waren aber auch aktiv in der Bewegung Christian Science, christliche Wissenschaft. Seine Mutter hat vor dem Schlafengehen jeweils mit ihrem Sohn gebetet und so lernte Moltke auch das Beten und gab es dann später auch an seine eigenen Söhne weiter. Moltke besuchte den Konfirmationsunterricht und ließ sich konfirmieren. An einer Sommertagung, das heißt in einer Weiterbildung, 1929 lernte er seine spätere Ehefrau Freya Deichmann kennen, die ebenfalls Jura studierte. Freya Deichmann wurde fast 100 Jahre alt. Sie wurde geboren im Jahr 1911 und starb 2010. Moltke war pragmatisch und humorvoll.
Im Jahr 1929 legte er sein erstes juristisches Staatsexamen ab. Gleichzeitig übernahm er die Verantwortung über das Schloss und den Bauernhof in Kreisau mit 60 Mitarbeitern, das sich finanziell in einer schwierigen Situation befand. Moltke eignete sich sowohl die Kenntnisse im Finanzwesen, in Betriebswirtschaft als auch in der Landwirtschaft an und konnte so den Turnaround schaffen. Im Juni 1931 schrieb er an seine Verlobte Freya in einem Brief: Meine Mutter geht jetzt weg. Niemand ist da, der auf meine jüngeren Geschwister aufpasst. Wir müssen heiraten. Das war sein schriftlicher Heiratsantrag. Freya und Helmut heirateten am 18. Oktober 1931. Sie bekamen 2 Söhne. Kaspar hat Jahrgang 1937, er lebt noch und hält heute einen Vortrag in Berlin. Und Konrad, geboren 1941 und gestorben 2005. Bereits 1928, mit 21 Jahren, schrieb Moltke an seine Großeltern: Ich fühle mich erstens Europa, zweitens Deutschland, drittens Ostdeutschland, viertens dem Land verpflichtet. Ich bin sicher, mein Leben ist nicht Jura, sondern Politik. Zwischen 1932 bis 1933 arbeitete Moltke als Anwaltspraktikant und Gerichtsreferendar in Berlin und war dann als Rechtsanwalt und Spezialist für Völkerrechtsfragen in Berlin tätig. Moltke war von Anfang an ein Gegner von Adolf Hitler und des Nationalsozialismus. Deswegen wurde er auch nicht Richter in Deutschland, weil er dann der NSDAP hätte beitreten müssen. Seit 1939 arbeitete Moltke als Reichsanwalt und Völkerrechtler im Oberkommando der Wehrmacht, wo er Widerstand gegen den Nationalsozialismus leistete, indem er Juden bei der Auswanderung half und sich für die Opfer des Nationalsozialismus einsetzte. Im Lebendigen Museum Online steht: Moltke nutzte seine Stellung zum individuellen Widerstand gegen das NS-Regime. Er unterstützt die Flucht von Verfolgten, verhindert die Erschießung von Geiseln und die Misshandlung von Kriegsgefangenen. Moltke nützt seine Dienstreisen in das Ausland zur Anknüpfung und Festigung von Verbindungen des Widerstands. Sowohl sein Grafentitel als auch seine bekannte Herkunftsfamilie ermöglichten ihm dieses Wirken in Freiheit. Was mir ganz wichtig ist zu betonen: Theoretisch hätte er auch nach England fliehen können, aber er blieb bewusst in Deutschland, um anderen Menschen zu helfen. In Moltkes Schloss in Kreisau bildete sich der sogenannte Kreisauer Kreis, eine zivile Widerstandsbewegung, die sich die Frage stellte, wie Deutschland nach Hitler geistig, moralisch und politisch rechtlich zu gestalten sei. Schon damals besaß Moltke einen Bezug zum christlichen Glauben. So ist festgehalten in den Ergebnissen der Besprechung vom 22. bis 25. Mai 1942: Wir sehen im Christentum wertvollste Kräfte für die religiös-sittliche Erneuerung des Volkes, für die Überwindung von Hass und Lüge, für den Neuaufbau des Abendlandes, für das friedliche Zusammenarbeiten der Völker. Also mitten im Zweiten Weltkrieg hat Moltke sich zum Frieden bekannt. Am 19. Januar 1944 wurde Moltke von der Gestapo verhaftet und verbrachte ein Jahr im Gefängnis. Hier sehen wir 2 Fotos von ihm aus dieser Zeit. Vom Januar 1945 und das zweite vor dem Volksgerichtshof, auch im Januar 1945.
Wir kommen zum zweiten Teil, Werk von Helmut James Graf von Moltke. Moltke schrieb viele Briefe an seine Frau Freya, die aufbewahrt und dann herausgegeben wurden. Im Folgenden werden wir einige Originalzitate von ihm hören. Während seines Jahres im Gefängnis intensivierte sich sein christlicher Glaube. Seine spannenden Erkenntnisse haben auch für uns heute hohe Bedeutung angesichts zunehmender Weltanschauungen, Ideologien und sich totalitär aufspielender Staaten. Das heißt Staaten, die keine andere Meinung als die ihre dulden. Einige davon wollen wir näher betrachten. Seine Liebe zur Bibel vertiefte sich. Er schrieb an seine Frau: Bei der lang anhaltenden Lektüre des Alten Testaments ist doch eines beeindruckend. Das Ganze ist eine Illustration zum ersten der 10 Gebote, schrieb Moltke an seine Frau Freya. Das erste Gebot lautet: Du sollst keine anderen Götter haben neben mir. Besonders stärkten und prägten ihn auch 2 weitere Bibelverse aus dem Alten Testament. Einer davon lautete aus Josua 1, Vers 9. Habe ich dir nicht geboten, sei stark und mutig? Erschrick nicht und fürchte dich nicht, denn mit dir ist der Herr, dein Gott, wo immer du gehst. Das ist die Ermutigung von Gott an Josua, den Nachfolger von Mose. Und der dritte Abschnitt ist ein bisschen länger. Der stammt aus dem Propheten Jeremia, Kapitel 11, die Verse 18 und fortfolgend. In der Theologie nennt man diesen Abschnitt das erste Bekenntnis von Jeremia. Jeremia schüttet in diesem Bekenntnis seine innersten Gefühle als Klage vor Gott aus, weil er Feinde hat. Und ich war wie ein zutrauliches Lamm, das zum Schlachten geführt wird. Ich hatte nicht erkannt, dass sie, gemeint sind die Feinde von Jeremia, Anschläge gegen mich planten. Denn dir, Gott, habe ich meine Rechtssache anvertraut. Das ist interessant, dass Moltke als Jurist sagte, das ist einer seiner Lieblingsbibelverse. Dir habe ich meine Rechtssache anvertraut. Im Gefängnis lernte Moltke viele Bibelverse auswendig, weil er befürchtete, hingerichtet zu werden. Er schrieb an seine Frau Freya: Wenn du einmal die Bibel wirklich ernsthaft zu lesen beginnst, dann darfst du dich nicht auf das beschränken, was dir passt, sondern musst dich auch und gerade mit dem rumschlagen, was dir nicht passt. Nur keine bequeme Auswahl. Deswegen meine ich, dass meine Methode richtig ist, die ganze Bibel Wort für Wort immer wieder von vorne bis hinten zu lesen. Ende des Zitates. Das bedeutet, dass Moltke die ganze Bibel als Wort von Gott anerkannte und nicht nur seine Lieblingsbibelverse herausgepickt hat. Wenn wir Bibelverse, beispielsweise die Herrnhuter Losungen, auswendig lernen, dann prägt uns Gottes Wort tief und bereichert dadurch unseren Alltag. Außerdem hilft es, in Versuchungen Gott treu zu bleiben, wenn wir uns den passenden Bibelvers in Erinnerung rufen können. Als Jesus vom Teufel in der Wüste versucht wurde, hat er auch Bibelverse zitiert. In seiner Haft las Moltke nicht nur die Bibel, sondern sowohl theologische Klassiker als auch moderne theologische Literatur. Die theologischen Klassiker umfassten Aurelius Augustins Über den Gottesstaat und seine Bekenntnisse, vom Reformator Martin Luther den großen Katechismus und über den geknechteten Willen, und von den zeitgenössischen Werken Georg Wünschs Theologische Ethik, Walter Künets Theologie der Auferstehung
und Eugen Gerstenmaiers Die Kirche und die Schöpfung von 1938. Und das Spezielle ist, dass Eugen Gerstenmaier gerade in der Zelle neben ihm inhaftiert war. Also er las das Buch eines Pfarrers, der gerade neben ihm war. Es ist auch für uns ratsam, dass wir nicht nur aktuelle Bücher lesen, sondern auch solche, die sich im Lauf der Kirchengeschichte bewährt haben. Im Gefängnis hatte Moltke Zeit, die er vor allem mit Lesen verbrachte. Ich bin beeindruckt von ihm, weil er so diszipliniert war. Er hat etwa 8 Stunden am Tag gelesen und er rechnete mit seiner Freilassung, mit seiner Begnadigung und er las auch Bücher zur Landwirtschaft, weil er sich fortbilden wollte, wie es dann bei ihm weitergeht auf seinem Bauernhof, auf seinem Gutshof. Er hatte einen sehr großen Horizont, las nicht nur theologische Bücher, sondern auch andere Disziplinen. Ich persönlich halte die Gewohnheit, dass ich am Abend mein Mobiltelefon ausschalte und dafür Artikel und Bücher lese und das rate ich auch uns allen an. Je mehr Moltke sich mit der Bibel und mit christlicher Literatur beschäftige, desto mehr wuchs in ihm der Wunsch, seine beiden Söhne Kaspar und Konrad im christlichen Glauben zu erziehen. So schrieb er an seine Frau Freya, vor allem die 10 Gebote und das Vaterunser, die Geschichte Jesu, Schöpfungsgeschichte. Du musst bedenken, dass er, gemeint ist sein Sohn Kaspar, davon ja nichts mehr in der Schule lernt. Ende des Zitates. Wir Christen dürfen die Erziehung der eigenen Kinder nicht nur dem Staat überlassen. Die Gründung von christlichen Schulen ist zwar aufwendig und teuer, verspricht dafür die Chance, dem säkularen Zeitgeist langanhaltend Widerstand zu leisten. Ich kenne Ehepaare, die regelmäßig zu Hause Familienandacht halten und biblische Geschichten anhand von Kinderbibeln ihren Kindern und Enkeln weitergeben. Moltke erhielt eine tiefe Liebe zu Jesus. Er störte sich daran, dass er 1941 in einer russisch-orthodoxen Kirche Jesus Christus nur als Auferstandenen dargestellt sah. Jetzt folgt ein Zitat von ihm. Er sah Jesus nie als Mensch oder als leidender Mensch. Das ist für unser Gefühl, also da meint er sich selber, das ist für unser Gefühl doch kaum noch Christentum, weil die Konsequenz eben doch sein muss, seine Gebote, also die Gebote von Jesus, nicht auf Erden zu erfüllen und das darin liegende Leiden zu bejahen, sondern auf die Verklärung durch ihn zu hoffen. Es ist ein bisschen ein kompliziertes Zitat, aber Moltke meint damit, dass es wichtig ist, dass wir anerkennen, dass Jesus ganz Gott und ganz Mensch ist und dass Jesus gelitten hat für uns und dass Jesus uns die Kraft gibt, dass auch wir das Leiden ertragen und Leiden überwinden können. So fasse ich das mit eigenen Worten zusammen. Durch die Beschäftigung mit dem biblischen Jesus Christus erkannte Moltke, dass Christen leiden müssen, wenn sie Jesus nachfolgen. Der Apostel Paulus schreibt an die Christen in der Stadt Philippi: Denn euch ist es im Blick auf Christus geschenkt worden, nicht allein an ihn zu glauben, sondern auch für ihn zu leiden. Für uns heute in Europa ist das ein Schock, dass der Apostel Paulus schreibt, es ist ein Geschenk, wenn wir für Jesus leiden dürfen. Das fordert uns heraus, diese Aussage. In meinem kirchlichen Lieblingslied, das sicher viele von euch auch schon gesungen haben, im Gottesdienst, es stammt vom Samuel Preiswerk und heißt, die Sache ist dein, Herr Jesus Christ. Dort heißt es so, kurz und prägnant, wir gehen durch Leiden Himmel an. Also unser Leben besteht teilweise aus Leiden, aber wir gehen zu Jesus, wir gehen Himmel an, zu Jesus. Der Apostel Paulus schreibt,
im Römerbrief, das Gewicht der Herrlichkeit verändert uns. Und damit ist gemeint, dass Gott vom Himmel her, aus der Ewigkeit, aus der Herrlichkeit, wirkt er und stärkt uns, dass wir Leiden ertragen und überwinden können. Das Gewicht der Herrlichkeit treibt uns an, aufgrund unseres Glaubens an Jesus auch Nachteile in Kauf zu nehmen. Was Moltke schon früh am Nationalsozialismus störte, war dessen Absolutheitsanspruch auf den ganzen Menschen. Er begründete seine Kritik am Nationalsozialismus mit der sogenannten Zwei-Reiche-Lehre des Reformators Martin Luther. Jetzt folgt ein Zitat von ihm. Da aber der Staat von dieser Welt ist, hat sich seine Forderung auf den ganzen Menschen als Missbrauch weltlicher Macht, weltlicher Gewalt erwiesen. Damit einhergehend ergibt sich auch für uns heute ein christlicher Widerstand gegen den Absolutheitsanspruch des christlichen Staates, egal ob es sich um eine Impfpflicht, um eine Wärmepumpenpflicht oder um eine einseitige politische Indoktrinierung durch die zwangsgebührenfinanzierten Staatsmedien handelt. Die christliche Pflicht, dem Staat untertan zu sein, gemäß Römerbrief Kapitel 13, wo es heißt, jede Seele unterwerfe sich den übergeordneten staatlichen Mächten, wird bereits im Neuen Testament eingeschränkt durch das Motto der Apostel, das lautete, man muss Gott mehr gehorchen als den Menschen. Und es steht auch in Offenbarung 13, dass wir Widerstand leisten sollen, wenn der Staat gottlos wird. Wobei christlicher Widerstand beinhaltet die Verkündigung des Evangeliums, das heißt der frohen Botschaft, gewaltlosen Widerstand, das Erarbeiten besserer Alternativen und besonders das Vertrauen auf Gottes Souveränität, dass er aus Bösem auch Gutes entstehen lassen kann. Für viele Christen in Deutschland ist das etwas Neues, weil in Deutschland oftmals betont wird, dass man der Obrigkeit einfach gehorchen soll. Ein ganzes Jahr lang stand Moltke in der unvorstellbaren Spannung, weil er nicht wusste, ob er freigelassen oder hingerichtet werden würde. Obwohl Moltke oft zwischen Hoffnung auf seine Freilassung aus dem Gefängnis und der Vorahnung seiner Hinrichtung hin und her schwankte, empfand er eine tiefe Dankbarkeit gegenüber Gott und seiner Familie. Ich zitiere aus einem Buch von Thierry Wey. Moltkes Glaube verband sich im Gefängnis mit einer tiefen Dankbarkeit für seine Familie und sein bisheriges Leben, besonders auf dem Gut in Kreisau. Dazu kam eine Gelassenheit, die im Vertrauen auf Gottes Fürsorge und Souveränität verankert war. Ebenso ist es für uns heute entscheidend, dass weder Hass noch Wut, sondern Dankbarkeit für Gott und unsere Familie uns antreibt, konkrete Schritte zu unternehmen. Moltke erkannte etwas ganz Interessantes in der Theologie, dass Gottes Souveränität, also dass Gott immer größer ist als unsere Möglichkeiten und unser Gebet nur für unseren Verstand, nicht aber für unseren Glauben Widersprüche sind. So betete er täglich sowohl für seine Freilassung als auch dafür, dass Gottes Wille geschieht. Noch heute ergänzt sich das mittelalterliche Motto der Benediktinermönche Ora et labora, bete und arbeite, oder um es mit Martin Luther auszudrücken, man muss beten, als ob alles Arbeiten nichts nützt, und arbeiten, als ob alles Beten nichts nützt. Mir hilft es, jeden Morgen ein Kapitel in der Bibel zu lesen und mit Jesus im Gebet zu besprechen und ihm meinen Tag hinzulegen. Moltke hatte eine tiefe Liebe zu seiner Frau Freya. Fast täglich schrieb Moltke Briefe an seine Ehefrau Freya, darunter auch viele rührende Liebesbekundungen. Sie beteten täglich füreinander und feierten nur ein einziges Mal in ihrem Leben
gemeinsam das Abendmahl, und zwar am 29. November 1944 in der Kirche des Tegel-Gefängnisses. Momentan erleben wir leider viele ideologische Angriffe auf die lebenslange Ehe zwischen einer Frau und einem Mann. Die Ehe ist nicht nur die Grundlage unserer Gesellschaft, sondern auch das sichtbare Abbild der Bundesliebe Gottes zu uns Menschen. Deswegen ist es von höchster Wichtigkeit, dass wir Christen uns dafür einsetzen, dass die Ehe weiterhin vom Staat gefördert bzw. steuerlich nicht geschwächt wird. Moltke litt extrem unter der Spannung, dass er nicht wusste, ob er begnadigt oder hingerichtet werden würde. Einerseits halfen ihm Bibelverse, diese Anfechtungen zu ertragen, andererseits auch der reformatorische Grundsatz sola gratia. Das heißt, allein aus Gnade hat Gott uns errettet. Jetzt folgt ein Originalzitat von ihm. Dass ich gar keinen Anspruch darauf habe, glauben zu dürfen, dass aber schon das Glauben eine Gnade ist, die durch keine Übungen, durch keine Konzentration, durch keinen Willen in mich hinein gebrannt werden kann. Dann noch eine Ergänzung von Thierry Wey. Moltke sah den Beistand des Heiligen Geistes darin, dass er ihm zum Frieden Gottes in Anfechtungen verhalf und ihn erinnerte in dem Sinn, dass er ihm den Glauben erhielt. Anfechtungen sind unangenehm, auch für uns, weil sie die reale Möglichkeit beinhalten, Gott untreu zu werden. Sie haben aber auch etwas Gutes. Martin Luther übersetzte Jesaja 28,19 so: Denn allein die Anfechtung lehrt aufs Wort merken. Das bedeutet, denn allein die Anfechtung, schwierige Situationen, lehren uns auf die Bibel, auf Gottes Wort merken und hören. Anfechtungen können unseren Glauben an Jesus und unsere Freude an der Bibel vertiefen, wie auch Jakobusbrief im 1. Kapitel erklärt. Der Widerstand des Zeitgeistes zeigt uns Christen, dass wir auf dem schmalen Weg mit Jesus unterwegs sind. Bei der Beschäftigung mit Helmut James Graf von Moltke hat mich am meisten seine tiefe Jesusliebe bewegt. In der persönlichen Beziehung zum Heiland fand er die Kraft, trotz schwierigsten Umständen ein erfülltes Leben zu führen und gottlosen Ideologien Widerstand zu leisten. Er zitierte auch in einem Brief eine Liedstrophe von Friedrich von Hardenberg. Was wäre ich ohne dich gewesen? Was würde ich ohne dich, Herr, sein? Zu Furcht und Ängsten auserlesen, stünd ich in weiter Welt allein. Nicht wüsste ich sicher, was ich liebte, die Zukunft wär ein dunkler Schlund. Und wenn mein Herz sich tief betrübte, wem tät ich meine Sorgen kund? Als 4. Punkt habe ich herausgegriffen, seine tiefe Liebe zur weltweiten Kirche. Im Gefängnis waren auch der katholische Jesuitenpriester Alfred Delp und der evangelische Theologe Eugen Gerstenmaier sowie 2 Gefängnisseelsorger. Gemeinsam beteten sie und lasen in der Bibel. Früher waren die Unterschiede zwischen den beiden Konfessionen, katholisch und evangelisch, noch viel tiefer. Doch diese Unterschiede der beiden Konfessionen, katholisch und reformiert, traten im Gefängnis in den Hintergrund. Sie lebten eine ökumenische Gemeinschaft. Eine Besucherin, die jeweils Besuche im Gefängnis tätigte, die schrieb in ihrem Tagebuch über eine Situation. Das sind mir neuartige Insassen hier im Gefängnis, jetzt auf meine alten Tage. Die halbe Nacht beten sie, am Tag studieren sie und für unsereins haben sie immer noch ein gutes Wort. Roland Freisler, der Präsident des Volksgerichtshofes, sagte zu Moltke: Herr Graf,
Eines haben das Christentum und wir Nationalsozialisten gemeinsam. Und nur dies eine. Moltke entgegnete, er stehe vor Gericht, nicht als Protestant, nicht als Großgrundbesitzer, nicht als Adliger, nicht als Preuße, nicht als Deutscher, sondern als Christ und als gar nichts anderes. Am liebsten hätte Moltke dem Richter Freisler auch noch die 4. Strophe von Martin Luthers Reformationslied "Ein feste Burg ist unser Gott" entgegengeschleudert. Diese Strophe lautet: Nehmen Sie den Leib, gut er, Kind und Weib, lass fahren dahin, sie haben's kein Gewinn, das Reich muss uns doch bleiben. Weil es gedichtet ist, möchte ich hier noch ein bisschen näher darauf eingehen. Es geht darum, auch Martin Luther schwebte oft in Lebensgefahr und er meint damit, nehmen Sie, das heißt die Feinde des Evangeliums, den Leib, also töten Sie ihn, nehmen Sie ihn gut, also seinen Besitz weg, seine Ehre, seine Kinder, seine Frau, lass fahren dahin, lass los, sie haben es kein Gewinn, also es nützt ihnen nichts. Das Reich, Gottes Reich, das bedeutet der Himmel, die Ewigkeit, die Gemeinschaft mit Jesus, muss uns doch bleiben. Diese Liedstrophe wollte Moltke als Schluss seiner Verteidigungsrede mit Hoffnung auf seinen Freispruch einbauen. Doch er hielt sich bewusst zurück, denn er wollte Richter Freisler nicht unnötig reizen, damit er seine Mitgefangenen nicht in unnötige Gefahr brächte. Moltke besaß also maximale Charakterstärke. Das bewundere ich auch sehr an ihm, dass er sich so beherrschen konnte. Er zog dann auch ein Fazit über seine Gefängniszeit und schrieb: Wenn ich ehrlich bin, so muss ich sagen, dass ich diese 11 Monate in meinem Leben nicht missen möchte. Ich habe manches gelernt. Ich habe zu vielem eine ganz neue Beziehung bekommen. Ich habe gelernt, mit mir ganz allein zufrieden zu sein. Ich habe die Bibel kennengelernt, wie es mir sonst wohl nie möglich gewesen wäre. Ich habe Tiefen und Höhen erlebt, bin gedemütigt und wieder aufgerichtet worden. Ende des Zitates. Ich habe herausgefunden, mit diesen Höhen und Tiefen, die er erwähnt, das ist ein Zitat aus seinem Taufvers aus dem Römerbrief. Er hat sich hier also auf die Bibel bezogen. Richter Roland Freisler fällte das Todesurteil über Moltke, weil Moltke Pläne geschmiedet hatte für ein Deutschland nach Hitler. Das war sein Todesurteil. Moltke wurde am 23. Januar 1945 im Gefängnis Berlin-Plötzensee durch den Strang hingerichtet. Hier sehen wir den Grabstein der Gebrüder Moltke in Kreisau. Roland Freisler, der ungerechte Richter, der innerhalb von 2,5 Jahren 2600 Menschen zum Tode verurteilte, wurde 10 Tage nach der Hinrichtung Moltkes selbst bei einem Bombenangriff getötet. Ich komme zur Würdigung. Moltke übte eine große Wirkung auf andere Menschen aus. Einerseits äußerlich, weil er als fast 2 Meter großer Mann eine imposante Erscheinung war. Andererseits sein tiefer Glaube und seine Gelassenheit, mit der er seinem eigenen Tod entgegensah. Hans Lilje, der auch andere Widerstandskämpfer wie Dietrich Bonhoeffer und Alfred Delp persönlich kannte, schrieb: Die eindrucksvollste Gestalt aber war Graf Helmut von Moltke. Wir lernen von Moltke auch, dass Dietrich Bonhoeffer nicht der einzige Christ war, der Widerstand gegen Hitler geleistet hat. Seit 1998 ist Schloss Kreisau, heute polnisch Krycowa, eine internationale Jugendbegegnungsstätte, was Moltke sicherlich sehr gefreut hätte. Sogar die NZZ
Die Neue Zürcher Zeitung würdigt Moltkes Glauben, wenn auch ein bisschen gedeckt zwischen den Zeilen. Vielleicht war es der liberale Einfluss seiner englischen Mutter, der ihn vor preußischer Obrigkeitsgläubigkeit bewahrte. Vielleicht war es seine tiefe Religiosität, die ihn Unmenschlichkeit früher als andere erkennen ließ. Ende des Zitates. Aus meiner Sicht war es ganz klar seine tiefe Jesusliebe, die durch die Bibel genährt wurde. Weitere Würdigung durch die NZZ. Moltke gehörte nicht zu denen, die den Umsturz planten und Attentate auf Hitler vorbereiteten. Er war kein Mann der Tat, sondern ein politischer Denker und Diplomat, der Mittel und Wege suchte, den Krieg zu beenden und die Niederlage Hitler-Deutschlands voranzutreiben. Dass er damit scheitern würde, wusste er und tat es doch, weil sein Gewissen ihn dazu drängte. Ende des Zitats. Das Gewissen trieb Moltke an. In der Bibel steht, dass Gott allen Menschen ein Gewissen gegeben hat und dass wir deswegen nicht gegen unser Gewissen handeln sollen. Ich komme zum Schluss und zur Zusammenfassung. Moltke war 38 Jahre alt, als er für seinen Widerstand gegen Hitler und seinen Glauben an Jesus starb. Auch ich bin 38 Jahre alt. Einige denken vielleicht, dass der christliche Glaube vor allem für ältere Senioren ist und Greise. Doch Jesus will gerade auch das Leben von jungen Frauen und Männern im besten Alter bereichern durch seine Gegenwart und seine Leitung. Genau heute, vor 80 Jahren, wurde Moltke ermordet aufgrund seines Glaubens an Jesus. Für einige ist es vielleicht ungewohnt, dass wir als Reformierte einen christlichen Widerstandskämpfer würdigen. Im Neuen Testament steht im Hebräerbrief: Gedenkt der Gefangenen als Mitgefangene, derer, die geplagt werden, als solche, die auch selbst im Leib sind. Das haben wir heute gemacht. Wir haben uns an das Leben von Moltke erinnert. Wir haben an ihn gedacht. Nachher werden wir auch für die verfolgten Christen beten. Clara Obermüller sagt dazu in der NZZ: Helmut James Graf von Moltke, darin sind sich alle Zeitgenossen einig, war eine Lichtgestalt des deutschen Widerstands und eine in jeder Beziehung faszinierende Figur. Ein Aristokrat, gut aussehend und gebildet, der mit seiner Eloquenz, das heißt Redegewandtheit und Liebenswürdigkeit alle, die ihm begegneten, in seinen Bann zu schlagen verstand. Ende des Zitates. Schließen werde ich mit einem Dankgebet und Fürbittegebet für verfolgte Christen und für uns persönlich. Wenn Christen für ihren Glauben an Jesus verfolgt werden und man sie fragt, was sie sich von uns europäischen Christen wünschen, dann antworten sie: Bitte betet für uns. Das werden wir jetzt gemeinsam tun. Ich lade alle ein, in dieses schlichte Gebet mit einzustimmen. Heiliger Gott, wir danken dir für das Leben von Helmut James Graf von Moltke, dass du ihn ergriffen hast. Wir danken dir, dass er dir treu blieb bis zum Tod. Wir bitten dich für die verfolgten Christen auf der Welt, dass du ihnen beistehst, dass sie ihren Verfolgern vergeben und sie segnen mit Feindesliebe. Wir bitten dich auch für uns, dass du uns stärkst in unserem Glauben. Wenn wir in der Bibel lesen, dass du zu uns sprichst, auch im Gebet. Wir bitten dich, dass du uns maximale Charakterstärke verleihst, dass auch wir dir treu bleiben. Amen. Die meisten meiner Ausführungen bezog ich aus diesem Buch von Thierry Wey. Es heißt Glaube als Widerstand. Die religiöse Entwicklung des Grafen Helmut James von Moltke,
1907 bis 1945 und seine Frömmigkeit in den letzten Monaten seines Lebens. Es ist die Masterarbeit von Thierry Wey. Masterarbeit heißt Abschlussarbeit und er ist jetzt auch Pfarrer im Kanton Solothurn und er wäre fast mein erster Vikar geworden, das heißt mein erster Praktikant. Aber es gab dann eine Anfechtung und dann hat das nicht geklappt. Jedenfalls, das ist ein sehr interessantes Buch, das ich allen empfehle.